Moin Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mal ein etwas anderes Video als sonst, denn heute seht ihr ein Video, wie der Cutter Alex seinen PC zusammenbaut, mit dem er halt eben die Videos schneidet. Unten in der Beschreibung seht ihr die ganzen Links zu den eingebauten Komponenten. Und eine Sache, was ich noch sagen muss, wir werden jetzt in letzter Zeit halt weniger Videos hochladen, bis eher gar keine, weil wir halt eben auch unser Abitur zurzeit machen und das werdet ihr wahrscheinlich auch verstehen, geht natürlich vor. Aber auf Twitch, da gibt es natürlich auch einen Link in der Videobeschreibung, da bin ich fast jeden Tag online, so circa ab 20:30 Uhr ungefähr. Und ich würde sagen, auf geht's mit dem Video.